Wenn euch die Verse zügellos erscheinen und allzu keck, die meine Lieder füllen, bedenkt, dass ich im Rausch sie niederschrieb. Wenn ihr die Pracht der Bilder und Gedanken, die meine Verse zieren, köstlich findet, bedenkt, dass ich im Rausch sie niederschrieb. Auch in der Nüchternheit habe ich gedichtet, es wurde ohne Klang und ohne Rhythmus, weil ich es nicht im Rausche niederschrieb. Da schwor ich ab der Nüchternheit auf ewig und ihrer Armut, und voll Reichtum schuf ich nur das, was ich im Rausche niederschrieb. Du fragst mich, wo mein Glaube ist? Versunken. Und meine Tugend? Ganz und gar vertrunken. Das Schönste aber ist mir treu geblieben. Betrunken sein und lieben, lieben, lieben. O Hafes, wage es niemals, an die Pforte des Paradieses anzuklopfen. Niemals lässt man dich ein, du sündigst zu viel. Du bist nicht würdig, in den hehren Räumen der letzten Wonne einzutreten. Ewig mit 7 Riegeln bleibt das Tor dir zu. Mehr recht, ich werde meine Liebe laute vor der geschlossenen Türe erklingen lassen. So locke ich alle Huris mir hervor. Sie werden meinem Liede lachend folgen, ich werde sie zur Erde niederleiten, wo Wein winkt und das Lied der Nachtigall. Und keine bleibt zurück, sie kommen alle, beseligt und berauscht, und so verlege ich den Garten Eden auf die liebe Erde. Leer und verödet wird der alte Himmel herniederschauen, und Langeweile wird ihn erfüllen, doch bei uns ist Seligkeit. O weh, mein kleiner Rosenkranz zersprang, da ich die Arme allzu heiß und heftig um meines Mädchens schöne Hüfte presste. Unfähig bin ich zum Gebet. Wie könnte den Geist ich sammeln zum Gebet, da alles in mir erglüht von grenzenloser Liebe? Nie hat das Herz gelodert so wie meins, seitdem die Liebe in die Welt gekommen und ihre Allmacht in den Herzen übt. Die Sonne, die am Himmel steht, ist nur ein abgesprengter Funken dieses Feuers, das ganz zerrüttend mir die Brust durchwühlt. Ihr habt kein Recht, verdammt, über mich zu sprechen. Ich bin frei von aller Schuld. Hört zu, wie Allah mich geschaffen hat. Er knetete den Staub, daraus er mich schuf, mit Wasser nicht, wie euren Staub. Oh nein, mit purem Wein hat ihn der Gott befeuchtet. Wenn dieser edle Erdenkloß nun trocknet, meint ihr denn wirklich, dass er sich das Nass, das Fadenass des Brunnens bieten ließe? Wein tut ihm Not, nur Wein ist seiner würdig, denn purer Wein fließt in ihm, seit er ward. Freude ist göttlich, schimpft nicht auf die Freude. Verknöchert ist und sinnlos, wer sie schilt. Der Pfaff bekämpft sie, lass den blöden Pfaffen, er hat den Sinn der Erde nicht erkannt. Die Freude hebt dich selig zu den Sternen, nicht Buße und Kasteiung, die dich ducken. Die Freude nur verschwistert dich der Erde, nur durch Freude wirst du eins mit Gott. Ich, Hafis, bin kein Heuchlein der Kutte, ich zeig euch im Rausch mein ganzes Herz. Ich lauf am liebsten aus dem Dunst der Kirche, stracks in die Schenke, wo mir Frohsinn winkt. Nicht nur dem Trunk erliege ich, auch die Liebe macht sittenlos mein leicht empfänglich Herz. Ein schönes Aug, rubinrote Lippen, und meine Seele lodert, ich gesteh's. Beug ich mein Knie vor dem Altar, im Geiste stell ich das Bild der Liebsten mir darauf. Die Kammer meiner Liebsten reinzufegen, raub ich als Besen mir das Lockenhaar der Huris aus dem Garten Eden. Wurde je ein geliebtes Mädchen so geehrt? Du bist der Freuden echte Dichterquelle, und ungezählt entfließt dir Well auf Welle. Zum Küssen stets bereiter Mund, ein Brustgesang, der lieblich fließet. Zum Trinken stets gereizter Schlund, ein gutes Herz, das sich ergießet. Dir sich gleichzustellen, welch ein Wahn, und mag die ganze Welt versinken, Hafis, mit dir,
mit dir allein will ich wetteifern. Lust und Pein sei uns, den Zwillingen, gemein. Wie du zu lieben und zu trinken, das soll mein Stolz, mein Leben sein.